Psalm 86. Es Gebet vom David. Och du, los zu und gib mir eine Antwort. Ich bin so geschlagen und elend. Schau du zu meinem Leben. Ich bin ja dein Freund. Komm mir helfen. Ich traue dir. Du bist mein Gott. Ich habe ja nur dich. Ich rufe zu dir den ganzen Tag. Hab doch Erbarmen mit mir. Schenk mir doch die Freude wieder am Leben. Ich has ja von dir und gib es dir wieder. Wenn du mir vergisst, kommt's wieder gut. Zu dir ruft niemand vergeben. O du, los zu, wenn ich bete. Um deine Liebe rufe ich zu dir. Ich bitte ja nur um ein Wort von dir, wenn ich nicht weiss, wo aus und ein. Du bist mit niemandem zu vergleichen, mein Gott. Niemand kann das, was du da hast an uns. Zu dir kommen alle Völker mal und beten dich an. Du hast es ja gemacht. Dich müssen sie auch nochmal ehren. Gross bist nur du und nur du tust Wunder. Du bist allein Gott und sonst niemand. Zeig du mir den Weg, dann will ich ihn gehen in der Wahrheit und schenk meinem Herzen Mitte. Dein heiliger Name. Dann will ich dir danken von ganzem Herzen. Du bist es ja, was darauf ankommt. Nichts ist mir so lieb wie deine Nähe. Du bist mit mir barmherzig und hast mein Leben gerettet vom Tod. Oh, du, jetzt wollen mir von Neuem ans Leben. Sie haben sich schon wieder verschworen gegen mich, wie wenn's dich nichts anging. Du bist mir aber noch immer mein Gott. Begleitest mich weiter in deiner Liebe und gibst mich nicht auf. Stehst zu mir. Komm zu mir und gib mir von deiner Kraft, wo Widerstand leistet und Freiheit schafft. Setz du ein Zeichen zum Guten, wo die auch sehen müssen, wo mich hassen. Dann merken sie auch, dass du zu mir stehst, dass du mein Trost bist. Für immer.